Hallo und herzlich willkommen zurück bei der Koop-Saison. Wir sind in Britannien angelangt. Ich weiß nicht genau wieso, wir sind da irgendwie schon mal reingeskippt in der nächsten oder die Practice-Session. Liegt wahrscheinlich daran, wir wollten unbedingt wissen, wer sind unsere Teammates, wer hat gewechselt. Ich glaube, Ricciardo ist jetzt draussen aus der Formel 1. Genau. Aber das Wichtigste ist, wir sind back. Erstens Ferrari gegen McLaren, zweitens Schubs gegen Kassel. Jetzt, das Ende der Saison, wird richtig gut. Wieder battlen, macht Spaß. Letztes Rennen waren wir auch in Österreich. Ist für mich nicht so gut gelaufen, für den Kassel fast gut gelaufen. Wir haben den P13 dort rausgeholt. Hier haben wir einen schönen DNF-Code. Aber ich bin gespannt, wie wir jetzt hier mit diesen neuen Maschinen werden fahren können. Für das Rennen in Silverstone haben wir Qualifying nass und Rennen trocken. Stimmt Genau. das so, gell? Genau. Ja. Genau. Also ich werde nur noch erwähnen, Ja? ich wäre ja eigentlich auf P3 gewesen, in Österreich, aber ich habe ja 6 Sekunden Penalty und behindert gedroppt. Aber ich habe das Video gerade vorher geschnitten und jetzt nehmen wir wieder auf. Der Gabo weiss es natürlich nicht, weil wir haben das letzte Mal aufgenommen vor etwa 2 Wochen oder so. Darum alles gut. Aber eben, ich wäre eigentlich auf P3 gewesen, aber weil ich ja Frontflügel Damage Call in der letzten Runde und nachher bin ich aus den Punkten rausgedroppt. Wahrscheinlich, aber ich glaube, das hätte ich auch vorher nicht gelernt. Ja, aber es wär geil gewesen, wenn also dort den P3 rausholen. Aber wir haben ja vor dem Rennen schon gesagt, dass es dort schwierig wird mit den Track Limits. Ja, Track Limits sind echt reingefegt dort. Ja, voll. Anyway, bevor wir jetzt ins Qualifying reingehen, wollte ich noch schnell einen riesen Dank an euren Support raushauen. Wir haben auf dem letzten Video über 1000 Aufrufe gehabt. Und ja, ich glaube, das ist eine kleine Zelebration wert. Merci für das. Dürft auch gerne noch ein bisschen Kommentare und so schreiben. Wir unterhalten uns aber gerne unten in den Kommentaren. Aber wirklich, merci für euren Support an dieser Stelle. Und ja, wir sehen uns im Qualifying. Let's go! Hello and welcome back to rainy Silverstone. Scheiße, ich muss noch meinen Helm wechseln, sehe ich gerade. Wunderschön. Wir haben ein, ja, ich würde sagen, erfolgreiches Training gehabt. Nein. Nachdem der Kassel beim ersten Training direkt noch etwa eine halbe Runde abgeflogen ist. Ja. Und dann haben wir uns entschieden, wir machen schnell FP2, weil wir sind beide neue Autos und wir brauchen beide die Zeit, um das ein bisschen rauszuspüren. Ich muss sagen, der Ferrari fühlt sich extrem gut an auf dieser Strecke. Ich hoffe, das wird sich auf den anderen Strecken auch noch so auftun. Und du bist ja, glaube ich, ein bisschen am Struggle gewesen, oder? Hast du gesagt? Ja, leider, sage ich mal, ist so, habe ich wieder den Flashback von Alfa Romeo. Kann ich sagen, oder beziehungsweise von Alpine ein bisschen. Ja, also das Ding ist halt einfach das, der McLaren tut recht untersteuern, ist mir jetzt aufgefallen. Ich habe jetzt 2 Setups probiert, wie schon der Gau erzählt hat. Wir haben FP1 gemacht, ich bin abgeflogen, sind wir ins FP2 noch gegangen. Und im FP2 hatte ich eben das Problem gehabt. Ich habe, was habe ich gemacht? Ich habe zuerst Tire Management gemacht und dann musste ich Motor und alles wechseln, weil der ist schon weit über 70% war, fast über 80%. Und dann denke ich so, also komm, ich jetzt noch wechseln, sicherheitshalber. Dann habe ich das gemacht, habe nachher nur noch etwa 5 Minuten gehabt, habe noch können, Fuel Management machen und ja, dann habe ich auch keine Zeit mehr gehabt. Aber richtig gemerkt, das Setup ist scheiße, beziehungsweise der Karre ist kacke zum Fahren. Jetzt ist es so, da das Qualifying jetzt ansteht und natürlich auch Pack Fermé reinkommt, heisst, wir dürfen das Auto nicht mehr gross bearbeiten aufs Qualifying oder nach dem Qualifying oder können es gar nicht mehr gross bearbeiten. Gehe ich jetzt halt ein bisschen Risikostrategie ein, sage ich jetzt mal. Ich nehme jetzt ein Setup, das ich in einem Multiplayer mal genommen habe, mit einem Williams, wo ich aber weiss, das war nicht schlecht gewesen und hoffe einfach, dass es auf dem Auto funktioniert. Aber ich bin keinen einzigen Kilometer gefahren mit dem Setup. Und es regnet jetzt in diesem Qualifying. Darum ist gar keine Referenz. Weil ich habe ein trockenes Setup jetzt drauf. Also, es wird katastrophal. So viel kann man schon mal sagen. Immerhin, es ist nur Inters, also ist immer noch besser als Full Wet. Ja, let's go. Das Einzige, was ich sagen kann. Nein, wir noch nicht überholt. Ich kann wieder zurück überholt. So. Dann kostet alles Zeit. Ja, ungewollt. Das war auf der Gerade. Und jetzt geht er in die Pits, der Hund. So ein Wichser. Das haben wir noch verbremst. El Plan. Ja, das wird eine katastrophale, grottenschlechte Runde. P12.
Es ist schon ein bisschen ungewohnt, wenn du Gran Turismo gespielt hast, jetzt so lange. Dass du Naja, drin das hast. Ja, du spielst schon recht viel Gran Turismo. Ja. Wow, ich war 3 Sekunden schneller gewesen und trotzdem nur P9. Und jetzt bin ich richtig clean der Mega zum Packets durch. 16 du. Schnellster Sektor. P19, willst du mich verarschen? Ah, nein, ich habe gar kein Benzin mehr. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he starts from pole position, with Charles Leclerc alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Hamilton, Norris, Carlos Sainz, and Gasly, Tsunoda, Bottas, Giovinazzi, and Shepard, Vettel, Ocon, Lance Stroll, and Perez, Raikkonen, Mick Schumacher, Nicholas Latifi, and Nikita Mazepin. Russell, they've taken a grid penalty, and the captain. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Wieso wird bei mir der Mazepin angezeigt? Ey, nein, Mann. Gute Frage, kannst du auch nicht sagen. Ja, also längst es aber, weil das Rennen geht ja länger. Geht das nicht etwa? Ich kann mir jetzt 20 Minuten geht es. 20 Minuten, gell? Aber das geht schon. Gut. Das länger sogar mit Essen. Gut. So. Also, ich nehme noch den Sprit runter, wie immer, und ich tue mit Mediums starten. Oder Gut, hinten. sagst du das? Ich wäre jetzt mit Softs gestartet. Da. Ein Williams ist in meiner Startbox drin. Ich bin mit dem. Also ich in bin dir mit, drin, oder was? Ja, er ghostet. Egal, wir lassen mal noch starten, mal schauen, was jetzt noch wieder passiert. Ey, wieso packt es immer so um? Also, let's go, komm. Auf einmal, hä? Die andere ist die Startbox frei! Okay, wir sind jetzt einfach zu zweit durch in einer Startbox gestartet. Wir ghosten beide, nicht mehr der Russell und ich. Ja, aber dann ist gut. Nicht so, dass es wie bei Österreich war. Nein, nein. Das wäre Aber hure what schlimm the fuck? gewesen, Mann. Hey, Oh mein Gott. ein bisschen am Ey, hallo. Knurzen. Et voilà, direkt P8, Mann. Bombenstart. Wow, von wo kommst du noch her? Ich bin P16 Grad hinter dem Schuhmacher. Giovinazzi hat jetzt eine andere Nummer. Der hat irgendwie 29 oder so. Hat nicht mehr gelangt, hä? Das ist 99, aber das hat ja niemand. Ja, wo er es hat. Ja, wahrscheinlich. Er hat die eigene Nummer nicht können nehmen, weil er sie schon hatte. Oh, der hat mich fast abgedreht jetzt. Wieso bin ich so langsam? Ja, ich sehe es, du hast die ganze Kolonne hinter dir. Hast du Damage? Nein. Oh, jetzt wäre ich fast abgeflogen im Rasen. KIOP. Ja gut, gell, wir sind beide nicht in den schnellsten Autos. Du bist Ja, das ja anders stimmt, ja. gewöhnt gewesen. Oh, dirty air. Aber Okay. CRS auch noch drin. Ich muss sagen, das Williams-Setup funktioniert, glaube ich, besser. Auf Softs wäre es noch besser. Aber mit den Mediums geht es jetzt eigentlich noch voll klar. Oh, ich habe vergessen, den Frontflügel runter zu tun. Ja, und es dreht mich. Oh ja, bitte. Hinter dem Pirelli-Schild bist du verschwunden. Wow. There's been an incident on Oh, track is it? resulting in loose does. debris. Fortunately, the Is marshals damage have managed to not clear it called? up Ja, ja, in time, Flug and ist there weg. are no plans for a safety car right now. Ja, da kann ich gerade. Debris on the track, okay. Also ich bin jetzt auf P14. Fett. Eigentlich noch einen guten Restart gehabt da. Weißt du, wirklich, das Game hasst mich. Jetzt habe ich noch irgendein Motorenproblem gehabt, das sie anscheinend schon wieder gefixt haben. Und jetzt ist die Frage, gehe ich auf Softs und gehe dann nachher nochmal auf Mediums? Oder gehe ich auf Hards? Ja, Harz würde ich jetzt sagen.
Ja, das Game Mode, dass sie auf Softs gehen. Also du kannst nur auf Softs gehen? Ja. Okay. Ja, Also so du kannst klar. nur auf Softs gehen, kannst schauen wie... Weißt du, wenn du sauber fährst, kannst du vielleicht sogar durchfahren, unter Umständen. Mhm. Also Oder 8 hoffst du Runden einfach- hat es mir zwar angegeben, ging ich schon, aber... Hoffst du einfach auf Dings, auf Safety Car Phase nochmal. Ja, wenn Safety Car kommt und ich Hards habe, wechsle ich sowieso auch. Fuck it, scheißegal. Oh Gott, ey, die Mediums haben irgendwie gar keinen Grip da. Oh mein Gott. Complete, go now. Du machen mit seinen scheiß Softs so schnell. Oh, die zwei Alpins. Look after these Oh, die berühren tires sich. now. We want to finish the race on this compound. Du hoffst jetzt mal noch einen Safety Car. Oh, da bin ich jetzt mal. Ich schau ein bisschen mit Brechstange Boah, rein. das gibt mir sogar eine Penalty, willst du mich verarschen? Ocon habe ich. Boah. Alter, aber Red Bull, schau mal an, der Gap von Red Bull. Mhm. Du hast Das auch wollte ich besser schon bei Red Bull bleiben. Ja. Die haben die noch genommen, weißt du, mit tiefem Fahrerlevel. Ja, ja. Nicht so wie Ferrari Ja, aber schau, ich habe Beef gehabt, oder? Das geht nicht. und Verstappen. Mhm. Pure Hitzkopf. Abgehoben, der Typ. Ja. Stroll. Stroll. Der habe ich. Der hat kein DRS, sehr gut. Oh fuck, das ist auf 60, Mann. Ich vergesse es immer wieder. Also zum Glück kein Penalty, aber gerade noch im letzten Moment voll in Sogar diese gegangen. realisiert, so, ja. Nimmst dir aber schon lieber ein bisschen etwas spatzig und danach bremst du nochmal ab, anstatt andersrum. Ja. Jetzt bin ich wieder zuhinterst. Jetzt habe ich auf die Map runtergeschaut und dachte, wow, Mann, habe ich einen geilen Vorsprung. Und ich gemerkt, nein, warte, ich bin der Letzte. Verdammte Scheiße. Oh, so richtig so. Oh nein. Ja, wirklich so. So. Let's go. Up to speed now. Let's get some heat into those. Was macht der Mercedes jetzt so weit vor mit dem Norris? Das nehmen. Jo, ich tu retire. Macht keinen Sinn. Ich schau, jetzt kommt da gerade das Safety Nein! Car. 3 Sekunden. 3. Ja, wegen Dings, Track Limits wieder. Okay, kriegt DRS über. Da kann ich sicher mal auf den Vettel aufholen. Könnte ich vielleicht in die Punkte rein droppen, aber muss dann 3 Sekunden immer noch rausfahren. Wow, Alter, der bremst wieder so früh ab, Alter. Weißt du, das ist dein Scheiß Ernst? Frontflügel Damage. There's 3 laps of fuel remaining. Und dann noch orange. Alter. Und Ja, grad- das ganze Endplate ist weggerecht. Ja. Jetzt fickt er Oh, ihn raus, Alter. schau. So ein Hures. Ach Mann. Ja, das ist sexy für mich. Wow! Glanzleistung. Er hat auch Frontflügel Damage. Ja, besser ist. Aber die hat er sich geholt, als er das zweite Mal gerammt hat. Ja, ja. Ein DRS. Boxen Slap. Er will nicht boxen. Aber jetzt hast du die ganze Entourage hinter dir. Strahl kommt auch noch. Ja, ja. Ja. Egal, Hauptsache das Rennen beendet noch. Ah Mann, da mit dem Vettel Ja. ist es echt doof gewesen, aber der in meinen Augen hat er viel zu früh abbremst. Ich habe es leider nicht gesehen. Es ist Aber ich weiß nicht.
Ja gut, also das wäre es von dem enttäuschenden Rennen in Silverstone von uns beide, oder für uns beide. Das nächste Rennen ist in Belgien. Und wenn euch die Folge gefallen hat von F1 2021 in der Cup Season, dann würde es uns natürlich immer freuen, wenn ihr das Video bewerten und auch wenn ihr das Video teilen und auch natürlich, wenn ihr ein Abo da lassen. Jetzt habe ich die Reihenfolge voll durcheinander gebracht, aber egal. Ja, danke euch fürs Zuschauen und wir wünschen euch ein schönes Tag und bis zur nächsten Folge. Ciao! Arrivederci!